Danke, dass ihr gekommen seid, danke, danke. Schönen Abend. Ja, wir sehen uns. Guck mal, wer ist hier aus? Ich muss ja noch aufräumen. Aber ich bin viel zu müde. Aber so'n Glück habe ich ja dich. Kannst du bitte alles sauber machen? Ich bin echt viel zu müde. Ah, danke. Ich geh da mal schlafen. Bis morgen. Mr. Robot, du hast alles sauber gemacht. Ich liebe dich.